Sie ist die verleibliche Tochter. Nein, ich kenne die Kleine erst, als sie ihr Verbrechen verwirklicht hat. Da ist sie mir ans Herz gewachsen. Sie haben mein Verbrechen gestohlen. Ich will's von Ihnen zurück. Für noch mal selber die. Noch mehr? 40 Jahre lang hab ich nicht gewagt, meinen Mann zu töten. Hätte ich das gewusst? Du darfst dich nicht meinetwegen mit deinem Vater überwerfen. Sie wollen einen Skandal. Sie bekommen ihn. Was für eine Schauspielerin. In den Stummfilmen war sie mir lieber.